Schon immer haben mich Brücken fasziniert. Es gibt sie in sehr vielen Variationen, aus ganz verschiedenem Material, in imposanter Architektur, eingefügt in einer Landschaft, nur zu dem einen Sinn und Zweck, eine Verbindung zu schaffen. Es geht immer um das heile Ankommen auf der anderen Seite. Das Bild einer Brücke erklärt sehr gut, worum es geht. Auf der einen Seite steht Gott, der Schöpfer, auf der anderen Seite aller Menschen. Zwischen Gott und uns liegt eine tiefe Schlucht der Entfremdung. Sie besteht, weil wir Gottes Ansprüche missachtet haben. So trennt uns die Sünde von Gott. Niemand kann sich selbst den Weg zu Gott bahnen. Meine Sünden kann ich nicht ungeschehen machen und du kannst auch deine Sünden nicht selbst wegnehmen. Wie ist nun dennoch eine Verbindung zwischen beiden Seiten, zwischen Gott und dem Menschen möglich? Denke bitte mal darüber nach. Gott selbst hat die Brücke dafür gebaut. Er ließ Jesus Christus, den Sohn Gottes, Mensch werden und am Kreuz für uns sterben. So wurde er für dich und mich die Brücke zu Gott. Durch den Sühnungstod Jesu hat jeder die Möglichkeit, zu Gott umzukehren und die Vergebung seiner Sünden zu empfangen. Auch du darfst die Brücke benutzen und zu Gott kommen. Jeder ist aufgerufen, dieses Angebot anzunehmen. Jesus Christus ist der eine Mittler zwischen Gott und Mensch. Er starb dort am Kreuz auf Golgatha, um die Sünden zu sühnen. Wegen meiner und deiner Schuld hat er sein Leben gegeben als Lösegeld. Er bezahlte den Lohn der Sünde, den Tod. Freiwillig hat er sein Leben in den Tod gegeben, damit auch du von deinen Sünden errettet werden kannst. Er klopft gleichsam an deiner Herzenstür und bittet dich, lade deine Schuld und Sünde bei mir ab. Ich habe für dich bezahlt mit meinem Leben. So sagt er zu dir. Am Kreuz wurde die Brücke geschaffen zu Gott, die dich und mich in Gemeinschaft bringt mit Gott, dem Schöpfer aller Dinge. In dem Erlöser sind wir befreit von der trennenden Schuld und dürfen nun zu Gott kommen. Das Kreuz ist der Höhepunkt der Heilsgeschichte Gottes. Der Himmel steht offen. Weißt du warum? Weil Jesus darum gekämpft und geblutet hat. Auf Golgathas Hügel, da litt er für dich, als er für die Sünden am Kreuz erblich. Gott suchte von Anfang an das Heil der Menschen. Er will nicht, dass einer draußen bleibt. Denn von Natur aus passen wir nicht in seine Gegenwart, weil jeder Mensch ein Sünder ist. Deshalb hat Gott selbst den Erlöser gesandt. Das war der Plan Gottes. Auch heute gilt diese Einladung dir. Du darfst kommen, wie du bist. Du musst nichts vorher erfüllen. Du brauchst keine guten Werke zu tun. Der Herr Jesus hat alles getan. Ja, er allein ist die Brücke zu Gott. Durch den Glauben an den gekreuzigten und auferstandenen Jesus Christus kannst du in Gemeinschaft mit Gott kommen. Er will dir zu einem ersten Neuanfang verhelfen. Das erfordert jedoch, dass wir persönlich an ihn glauben, ihm die Tür öffnen und ihn als unseren Herrn anerkennen. Wenn wir dem Herrn Jesus unser Herz öffnen und ihm die Führung unseres Lebens übergeben, erfahren wir seine Nähe und Gemeinschaft. Obwohl du ihn nicht sehen kannst, ist er bei dir. Mit ihm können wir alles teilen, was wir erleben. Immer hat er ein offenes Ohr für dich. In jeder Situation kannst du freimütig zu ihm beten. Sag ihm alles, was dein Herz bewegt. Für diese Umkehr zu Gott ist heute der richtige Zeitpunkt. Verschiebe es nicht auf morgen. Wenn du deinen sündigen, verlorenen Zustand einsiehst und an den Erlöser Jesus Christus glaubst, wirst du von Neuem geboren werden. Wie glücklich wirst du dann sein, wenn du diese Veränderung erfahren hast. Ja, die Brücke ist gebaut. Es hat ja Christus einmal für Sünden gelitten, der Gerechte für die Ungerechten, damit er uns zu Gott führe. Der Himmel besuchte die Erde. Gott sandte zu uns seinen Sohn. Dass Rettung verloren werde, verließ er beim Vater den Thron. Kann Gott uns noch deutlicher zeigen, dass er uns, die Menschen, geliebt, als darin zu uns sich zu neigen und dass er den Retter uns gibt? Und Gott schenkt das ewige Leben nun jedem, der Jesus vertraut.
Wir glauben, sich ihm übergeben, die Herrlichkeit Gottes einst schaut. Gott aber erweist seine Liebe zu uns darin, dass Christus, da wir noch Sünder waren, für uns gestorben ist. Ja, was ist deine Antwort auf seine Liebe?